Schwester von Sandra Karin Foltin. Ich liege auf dem Bett, sehe aus dem Fenster in den blauen Sommerhimmel. Die weißen Wolken beobachte ich. Ganz viele verschiedene Figuren kann ich erkennen. Ich muss lächeln, das habe ich schon als Kind gemacht. Wolken raten. Manchmal hast du mitgemacht. Du hast immer so viele Dinge gesehen, die ich nie erraten konnte. Ich höre dein glockenhelles Lachen noch im Ohr, so als wäre es gerade erst gewesen. Ganz gemächlich ziehen die Wolken weiter und ich lasse meine Gedanken mit ihnen ziehen. Die Balkontüren sind geöffnet und eine frische Brise weht herein. Die Vögel zwitschern, die Blumen duften und langsam lasse ich meine Augen zufallen. Tief atme ich ein und aus, lausche der Mittagsruhe. Eine Stille, so tief wie die Leere in meinem Inneren. Du bist nicht mehr da, wirst nie mehr da sein. Einfach unvorstellbar, dass ich jetzt allein bin. Nie wieder werde ich dein Lachen hören, deine Blicke auf mir spüren. Du wirst mir keine Ratschläge mehr geben, weder zu meiner Kleidung noch zu meinen Beziehungen. Deine Hälfte von unserem Haus wird leer sein. Schon immer haben wir zusammen gewohnt, sogar im Bauch unserer Mutter. Und jetzt bist du nicht mehr da. Ich werde allein in diesem Haus sein. Wieder öffne ich die Augen und sehe in den blauen Sommerhimmel. Die Wolken ziehen immer noch. Gedanken verloren, streichle ich das Gewehr unseres Vaters, mit dem ich dein Lachen ein Ende bereitet habe. Deinem Lachen, das immer alle bevorzugt haben. Jetzt nie mehr.